Liebe Freunde und Leser meiner Beiträge, heute möchte ich euch mal nicht zum Lesen zwingen, heute könnt ihr mal zuhören. Und ich habe ehrlich gesagt geklaut, ganz fürchterlich geklaut, denn diese Texte, die euch aufmuntern sollen oder auch ein bisschen die Realität widerspiegeln, die leider Gottes tatsächlich im Moment herrscht, stammen alle von einem Mann, der leider schon tot ist, nämlich von Udo Jürgens. Was du geschehen lässt, ist auch das, was dir geschieht. Und dann stellt irgendeiner das Fernsehen an und ich sehe die Welt, wie sie ist. Mit Empörung, Verschwörung und Streitereien, mit Raketen und lauter so Mist. Und ich höre sie deklamieren, die Jungs in Moskau und Bonn. Keine Angst, wir reparieren das schon. Ob sie den Ölpreis hochjonglieren zum 114. Mal, ob rot oder schwarz regieren, egal. Wir haben alles im Griff auf dem sinkenden Schiff. Volle Kraft voraus auf das nächstbeste Riff. Wie wird der Mensch zum Nimmersatt? Wer alles hat, kriegt noch Rabatt. Und woher kam die Gier nach Geld? Wie kommt der Hunger auf die Welt? Warum kommt jemand in Verdacht, nur weil er sich Gedanken macht? Ist man noch frei, wenn man nichts wagt? Die schöne Lüge vom Goodwill, das hübsche Spiel vom Overkill. Und wann macht ihr die Waffen scharf, wenn ich das auch mal fragen darf? Das wird verdammt nochmal so sein, und wer soll uns das je verzeihen? Wo fährt man nobel mit dem Zobel im Ferrari vor und trinkt Champagner auf den Sieg der Ignoranz? Wo dirigiert ein Drogendealer einen Kinderchor und küsst ein Waffenhändler seinen Rosenkranz? Wo spielt die Politik Monopoly am Pulverfass und schlägt bei Bombenstimmung jede Warnung in den Wind? Wo hebt die kahlrasierte Dummheit ihre Faust voll Hass und sucht sich Feinde, die in Wahrheit Opfer sind? Wer gibt dem Irrsinn die Erlaubnis, dass er sich so entblößen kann? Unsere ganze Welt ist ein Café im Größenwahn. Lieb Vaterland, du hast nach bösen Stunden aus dunkler Tiefe einen Weg gefunden. Ich liebe dich, das heißt, ich hab dich gern, wie einen würdevollen alten Herrn. Ich kann dich nicht aus heißem Herzen lieben, zu viel bist du noch schuldig uns geblieben. Den Platz am Licht, den allen du verhießen, den dürfen Auserwählte nur genießen. Lieb Vaterland, wofür soll ich dir danken? Für Versicherungspaläste oder Banken? Atomkraftwerke, für die teure Wehr? Wo Schulen fehlen, Lehrer und noch mehr? Konzerne dürfen maßlos sich entfalten. Im Dunkeln stehen die Schwachen und die Alten. Für Krankenhäuser fehlen der Millionen. Doch das Geschäft mit Schwarzgeld scheint zu lohnen. Lieb Vaterland, wofür soll ich dich preisen? Zu früh schon zählt ein Mann zum alten Eisen. Wenn er noch schaffen will, du stellst ihn kalt. Als Aufsichtsrat sind Greise nicht zu alt. Und ich sah einen Zaun, wo es früher nur Freiheit gab. Ich sah grauen Beton, wo vor kurzem die Wiese lag. Und ich sah einen Strand, der ganz schwarz war von Öl und Teer. Und ich sah eine Stadt, in der zählte der Mensch nicht mehr. Doch ich sah auch ein Tal, das voll blühender Bäume war. Einen einsamen See, wie ein Spiegel, so hell und klar. Und ich sah auf die Uhr, 12:05. Und ich sah eine Frau, die erfror fast vor Einsamkeit. Und ich sah auch ein Kind, für das hatten sie niemals Zeit. Und ich sah einen Mann, der für Hoffnung und Frieden warb. Und ich sah, wie er dafür durch eine Kugel starb. Doch ich sah auch den Freund, der in schwerer Zeit zu mir stand. Ich sah einen, der gab einem Hilflosen seine Hand. Und ich sah auf die Uhr, 12:05. Ich sah Hass in den Augen, blind wütenden Glauben, sah die Liebe erfrieren, sah die Sieger verlieren, sah Bomben und Minen, sah Schieber verdienen, sah Klugschwätzer reden und Fanatiker töten. Doch ich sah auch die Angst, die so viele zur Einsicht bringt. Jemand sagte zu mir, dass die Zukunft gerade jetzt beginnt. Und ich sah auf die Uhr, 12:05. Von jetzt an Freiheit wagen,
Heuchelei nicht ertragen, das Glück erfassen, statt nur suchen nach mehr. 5 einmal grad sein lassen, nicht in Tabellen passen und um die Wahrheit kämpfen. Tun, was man will und wollen, was man tut. Ob jung oder alt gilt unsere Devise, heute beginnt der Rest deines Lebens, jetzt oder nie und nicht irgendwann. Schau auf dein Ziel, kein Traum ist vergebens, heut fängt die Zukunft an. Von jetzt an sein statt haben, nicht das Gefühl vergraben, einander finden anstatt Worte verlieren, über die Trägheit siegen und nicht das Rückgrat biegen, nicht seinen Traum verraten, sehen mit dem Herzen und nie resignieren. Mein größter Wunsch, seid radikal in euren Träumen. Wagt alles, denn nur der, der wagt, gewinnt. Lasst Wärme zu und auch Vertrauen. Lasst Liebe möglich sein, damit sie uns berührt. Wir sollten gerade in dieser Zeit die Brücken bauen, auf der ein Weg zum nächsten führt. Erzählen wir uns unser Glück, nicht nur die Sorgen. Zeigt Kindern, Glück ist mehr als nur ein Wort. Wir sollten uns schon heute die Töne borgen von einem morgigen Akkord. Wir nehmen dieses Leben wie ein Abenteuer, ganz mutig, denn ein Mutiger kann kaum verlieren. Ich zünde es an, ihr reicht es weiter, dieses Feuer der Wärme und des Glücks, damit wir nicht mehr frieren. Lasst uns die Schranken übersteigen, sprengt Grenzen, die der Alltag täglich zieht. Ich glaube, ich weiß, wie dir zumute ist, im Teufelskreis, wo du gefangen bist. Ich weiß noch gut, wie die Verzweiflung schmeckt, wenn selbst die Wut sich vor dem Schmerz versteckt. Es ist nicht viel, was ich dir sagen kann, nur dass ich lernen musste irgendwann, wieder aufzustehen, wenn ich zu Boden fiel. Wer nie verliert, hat den Sieg nicht verdient. Wer alles will, muss viel von sich geben. Wer nichts riskiert, hat sein Glück nur geliehen. Wer sich nicht einsetzt, gewinnt nicht das Leben. Wer niemals leidet, kann sich auch nicht freuen. Und wer nie stürzt, wird sich nie erheben. Doch wer sich treu bleibt, hat nichts zu bereuen. Wer nie verliert, hat den Sieg nicht verdient. Je dunkler die Nacht, desto heller der Morgen. Je tiefer der Fall, desto höher der Flug. Wer nie verliert, hat den Sieg nicht verdient. Was du erkämpft hast, kann dir keiner rauben. Alles ist möglich, was unmöglich schien, wenn du nur wagst, an dich selber zu glauben. Wer niemals schwach war, wird nie wirklich stark. Wer nie zu hoch greift, erreicht nie die Sterne. Wenn du nicht aufgibst, kommt einmal dein Tag. Wer nie verliert, hat den Sieg nicht verdient.